Warum ist Bierlehr Will Neues in Klammern? Weil wir uns da nicht einig waren. Ich meine, Bier ist leer und ich hätte gern Neues. Fängst du schon wieder an, die Lieder anzusagen? Na gut! Peng hat recht, das nächste Lied heißt Bierlehr Will Neues Bierlehr Will Neues Bierlehr Bierlehr Wie leer Will Neues Bierlehr Hört nicht den Kleiner, hört nicht den Kleiner Wurde ich den Wurt, ich war durften Hört nicht den Kleiner, hört nicht den Kleiner Ich warte echt, ich war durften Bierlehr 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 Will Neues Bierlehr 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 Thema Bier her